Hey, liebe Leute, es ist schön, hier in der großen Kantine zu sein. Wir haben ein ganz besonderes Programm für euch heute Abend. Mit dabei ist mein neuer Kumpel, dieser Typ hier. Er ist ein Idiot. So, worüber wollen wir heute Abend singen, SpongeBob? Ich würde sagen, wir singen ein kleines Lied über Freunde. Was denn für eine Art von Freunden, SpongeBob? Ja, pass mal gut auf, dann sing ich's dir. Wer kommt zu dir, wenn du am Boden bist? Hey, Idiot! Wer hebt dich auf und schlägt dir ins Gesicht? Hey, Idiot! Wer piekst dich nur, damit du pünktlich bist? Der Idiot, der ist dein Freund. Der Idiot! Da, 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 du, da, do. Der Idiot! Da, di, da, du, da. Er ist dein Freund. Da, di, da, do. Weißt du, SpongeBob, wir singen die ganze Zeit nur darüber, was ich für dich getan habe. Tja, was hast du eigentlich für mich getan? Wer zieht schon mal die Hosen für dich hoch? Danke, mein Freund. Wilde Flüche! Nur ein Idiotenfreund macht sowas. Dann bringen wir die Sache zu Ende, Idiotenfreund. Okay. Wer nimmt dich mit auf seinem Sarg? Wer haut dich richtig arg? Was dich und mich verbindet, Wir sind Idioten. Freunde. Nach einem langen Tag beim Camping ist es immer schön, sich bei einem hübschen Lagerfeuerlied zu entspannen. Das hier heißt das Lagerfeuerlied-Lied. Setzt euch ans Lagerfeuer, singt das Lagerfeuerlied. Das L-A-G-E-R-F-E-U-E-R-L-I-D-Lied. Und das Lied geht noch viel schneller, denn erst dann wird es zum Hit. Darum singt es doch ganz einfach mit. Nach einem langen Tag. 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 Immer schön. Immer schön. Immer schön. Immer schön. Nach einem langen Tag, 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 das Lagerfeuerlied. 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 Immer schön beim Camping, das Lagerfeuerlied. Das Lagerfeuerlied beim Camping. Immer schön entspannen. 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 Immer schön. Entspannen. Immer schön. Entspannen. Immer schön. Entspannen. Immer schön. Entspannen.